Hallo und herzlich willkommen da zurück bei Cities Skylines und es ist so einiges gegangen. Wir starten da mit einem ein bisschen fortgeschrittenen Spielstand und das hat einen Grund. Und zwar die letzte Aufnahme, wo ich all das Zeug da gebaut habe, und ich glaube, da noch ein Teil, irgendwo etwas habe ich noch gemacht und da hinten noch etwas ein bisschen verändert. Da ist, glaube ich, neu dazugekommen. Ja, da habe ich leider nicht können aufnehmen, weil es hat so extrem gelaggt gehabt bei dieser Aufnahme, dass es einfach wirklich nicht schön war, wirklich gar nicht schön war. Ja, das sind so Probleme, die man halt hat, gell? Und ich würde sagen, heute wir, also machen wir einfach weiter. Und jetzt sehe ich da gerade einen kleinen Fauxpas von mir. Da fehlt nämlich ein Strassenverbindung. Ich weiß gar nicht, ob die jetzt noch angeschlossen ist. Wir probieren es jetzt mal schnell aus. Und so muss man zuerst mal den Weg finden. So, da haben wir den Gehweg. Jetzt schauen wir mal, was wir können machen können, wenn wir jetzt da sagen: Wir bauen hier eine kleine Überführung. Und zwar etwa so in dem Stil da. Und zwar, Nein, ich wollte jetzt nicht das Gebäude abreißen wegen dem, eigentlich. Oder muss ich doch? Eventuell muss ich doch. Aber das Kleine da, das kann ich schon dran glauben, das macht hoffentlich nicht so viel. So. Mal schauen, ob es jetzt funktioniert. Ich glaube, die Station ist gar nicht richtig angeschlossen, weil ich ja die jetzt nicht mehr an einer Straße habe, sondern an einer Autobahn. Aber wir werden jetzt gerade sehen. Ich verstehe sowieso nicht, wieso das U-Bahnen müssen an Strassen gebaut werden. Die könnten ja auch in einem Platz sein oder wie auch immer. Aber anscheinend, ja. Steigt da niemand aus, aber das macht auch nicht so viel. So, was habe ich eigentlich machen? Ich wollte machen oder euch zeigen, wir haben ja nach dem Update, das rausgekommen ist, von dieser Woche da, sind Tunnels verfügbar und dem möchte ich mich heute annehmen. Ich möchte gerne meine noch nicht vorhandenen Verkehrsprobleme lösen. Zum Beispiel das Zeug da. Gefällt mir nicht so. Oder auch das da, wo so viele Autos da in die Richtung gehen und die fahren alle relativ weit hinter, wir sehen es da. Die fahren nämlich alle bis dahin. Und jetzt möchte ich doch das gerne abkürzen, indem ich da... Ich mache das Ganze immer mit Autobahnen, weil mit Autobahnen funktioniert das sehr gut. Aber jetzt müssen wir natürlich aufpassen wegen der Zuglinie. Das ist jetzt gerade blöd. Ich glaube, da hätte ich genug Platz, eventuell. Das ist nicht einmal so einfach, was ich da vorhabe. Was ich definitiv mal könnte machen, ist zum Beispiel da. Nein, ich muss das Ganze mal ganz gründlich überlegen. Ganz, ganz gründlich überlegen. Also, was wollte ich? Ich wollte eine Autobahn, die direkt aus der Stadt rausführt, und zwar von da unten her. Irgendwie. Und aber auch eine von da oben her. Jetzt ist es für mich wahrscheinlich am gescheitsten, wenn ich jetzt einfach mal grundlegend eine Autobahn, also eine unterirdische Autobahn skizziere. Jo. Jetzt, wie mache ich das am besten? Ich habe noch ein anderes Problem, und zwar, ich habe das schon getestet bei meinem eigenen Spielstand und dort habe ich eben nicht so viel U-Bahn gehabt. Ach, weißt du was, wir machen jetzt einfach mal weiter wie gehabt. So sieht es nämlich aus. Genau, das hätte ich noch ein bisschen mehr... Ja, zwar... Machen wir doch da ein kleines Einkaufsgebiet hin. Und dann warten wir mal ab, wie sich das Ganze entwickelt. Wie bei meinem eigenen Spielstand ist es so gewesen, dass da eigentlich Bürogebäude gewesen sind und ein bisschen Industrie. Und dort bin ich natürlich auch noch viel weiter gewesen. Ich hatte da unten noch das Gebiet gehabt, ich hatte da noch das Gebiet gehabt und Da ist noch. Ah nein, das da ist noch dazugekommen und Zeug und Sachen. Also wirklich ziemlich groß. Genau. Ja, ich weiß, man könnte noch weitere Gebiete kaufen, aber momentan möchte ich eigentlich nicht, weil. Darum. Einfach nur darum. Also was man könnte machen, wäre zum Beispiel, da unten ist ja noch gar nicht jetzt. Und die Fahrzeuge, die hier hinkommen, die tun eigentlich nur da ein- und ausladen und dann wollen die zurück auf die Autobahn. Und das könnte man jetzt eigentlich da schon mal so grob machen. Und zwar muss ich jetzt überlegen, wie genau. Also der geht der. Genau, und der würde ich dann im Grunde genommen in die Straßen hineingehen. Da. Also, und zwar ab, ich würde sagen, da machen wir das Ganze als Autobahn dann. Hallo? Ah ja, da kommt sie wieder eins rauf. So. Mit Bild ab und auf kann man die Layer wieder verändern, so wie bei der normalen Straße mit der Brücke halt. So, dann haben wir hier Autobahn. Und ich glaube, der und den muss ich noch als Autobahn machen und den. Für einen reibungslosen Verkehr. Jetzt könnte ich zwar ja da schon auf der Autobahn, aber es sieht einfach nur hässlich aus. Und ich wollte ja eigentlich nicht, dass die wieder durch das Gebiet hier fahren, weil das würde wieder mehr Verkehr bedeuten. Also schaue ich doch, dass ich den Verkehr gerade kann umleiten kann. Und zwar mache ich das so, dass ich dann ja, das müsste gehen. Ich mache jetzt einfach mal, wie ich mir das vorstelle. Und zwar ab da in die Richtung. Und zwar, oh, das geht jetzt da gerade nicht. Dann voll ab da. Gefälle zu steil, Gefälle zu steil, Gefälle zu steil. Wieso, wieso, wieso? Ort ist bereits belegt. Der ist ja gar nicht belegt. Was ist mit dir was? Okay, lueg, machen wir es so. Gang zurück, nein, auf wieder. Und zwar mit dem da. Nein. So, genau. Und dann gehen wir in den Untergrund. Gefälle zu steil. Natürlich Gefälle zu steil. Was denn so Stau? So, und jetzt brauchen wir ja da im Grunde genommen zwei Straßen. Die eine geht dann da runter und die andere geht dann da über. Darum ziehe ich jetzt die Straße einfach mal so durch. Und schließe die. Nein, das ist auch blöd. Moment. Ich wollte es einigermaßen schön machen. Ups, so. So, haben wir mal die erste Auffahrt und dann die zweite. Machen wir natürlich dann in die Richtung da. Dort ist bereits. Ah, aber jetzt. Bam. So. Weil jetzt brauchen wir nämlich das grusige Zeugs da alles nicht mehr. Mit dem können wir abfahren. Ich mache da mal ein bisschen schneller. Weil es würde mich jetzt interessieren, wie viele Autos das braucht. Und zwar sind das doch relativ viel und die fahren nicht mehr oben durch. Weil die da jetzt natürlich sozusagen eine Abkürzung haben. Das ist wunderbar. Gut. Tipptopp. Ah, der fährt jetzt gleich noch oben durch. Aber der Rest nicht mehr. Okay. Gut, dann kann ich das nämlich abreißen, weil das ist wirklich grässlich hässlich. Und bringt überhaupt nichts. So. Haben wir schon ein kleines bisschen unsere Karten aufgeräumt. Jetzt weiter geht's, und zwar habe ich doch da einen irgendwo auch noch so etwas Grusiges. Aber was ich auch noch machen will, ist, Ich möchte gerne den ganzen Verkehr, der in die Stadt reinkommt, ein bisschen hindern nehmen. Wir sehen ja, die meisten gehen hier ab. Das heisst, ich würde dann irgendwo da die Autos rauffahren lassen. Jetzt haben wir aber ein Problem. Und zwar, da haben wir natürlich Industrie. Und ich möchte gerne eigentlich die Industriestraße, wo die meisten wahrscheinlich zurück auf die Autobahn fahren, ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, ein bisschen anders lösen. Aber ich glaube, für da muss der Park da weichen. Ich brauche einfach mehr Platz. Oder ich mache es total anders. Nein, total anders ist auch blöd. Da könnte ich es so machen, dass wir da in den Untergrund gehen. Da geht es eben leider nicht. Aber so würde es gehen. Jetzt müssen wir noch eine Ebene runter. Weil wir sehen, wenn ich jetzt eine Ebene wieder raufgehe. Oh nein. Hä? Okay, in dem Fall geht das doch irgendwie anscheinend. Bei meinem Spielstand ist das nicht gegangen, dass ich kann durch die U-Bahn durch. Ah mal, doch, da. Anscheinend habe ich die U-Bahn noch ein bisschen tiefer gemacht, aus was für Gründen auch immer. Da bin ich jetzt ehrlich gesagt gerade ein bisschen froh darum. So. Natürlich verwünschen wir nicht den ganzen Verkehr, weil ja wir da auch noch Gebäude haben, aber ich möchte jetzt da nicht gern das ganze Gebiet umbauen. Darum probiere ich jetzt das. Jetzt müssen wir doch noch eins haben. Genau. Dann machen wir noch das, gehen wir da unten durch. Und dann weiss ich nicht, ob das gescheit ist, in die Straße rein da. Aber vor allem muss ich eigentlich schon fast eine dicke, fette Straße machen, genau. Und da geht's nicht, weil wir ja da den Park noch haben, der uns das nicht erlaubt. So, okay, in dem Fall machen wir jetzt halt ein bisschen, ja, ist gut, eine bisschen dickere Straße, wo dann nachher in zwei Richtungen geht. Und zwar jetzt muss ich mal schnell schauen. Also jetzt muss ich da wieder eins rauf, dass das funktioniert, was ich da vorhabe. Und zwar die eine Straße soll dann da reinmünden. Das müsste eigentlich gehen, wenn ich es bis da hinziehe. Genau. Da muss ich da eine Ausfahrt machen, sozusagen. Und die andere Straße, die geht dann da unten durch. Jetzt muss ich schauen, dass ich keinen Seich mache. Nein. Wieso? So. So. Und dann da rein. Bam. So, jetzt haben wir nämlich den gesamten Verkehr, der von da unten kommt, wo eigentlich auf die Autobahn müsste, haben wir schon mal aus unserer Stadt rausgenommen. Und jetzt gibt's ja aber noch Verkehr, der da drauf geht, zu diesen Einrichtungen da. Und den tun wir jetzt auch noch ein bisschen umleiten, und zwar, also das gefällt mir eigentlich recht gut da, das ist absolut in Ordnung. Aber was ich jetzt da noch könnte machen, ist, dass das da meine ausgehende Verbindung wird. Da könnte ich da jetzt sagen, jetzt müssen wir eigentlich halt umbauen. So, dass da noch Autobahn ist. Und wir sehen, die meisten Autos, die verlassen tatsächlich die Stadt und gehen nicht zurück. Es gibt ein paar kleine, ja, es gibt ganz, ganz wenige, die tatsächlich zurück in die Stadt gehen. Und die können wir dann Über die Autobahn nehmen da, wo wir dann sagen. Die gehen dann direkt wieder da drin rein. Respektive, denke ich, werde ich die dann da reinnehmen. Und da haben wir aber ein kleines anderes Problem noch, und zwar, da müsste dann also Autobahn sein. Ich denke, da ist mir niemand böse, wenn ich jetzt da sage, das Stückchen wird Autobahn. Weil dann kann ich nämlich da eine Einfahrt machen. Das müsste funktionieren. Okay, gehen wir wieder in den Untergrund. Habe ich gesagt, ich möchte gerne da eine Ausfahrt haben. Und zwar mal da für die Straße rein da. Ort ist bereits belegt. So, jetzt aber. Ganz. Da könnt ihr nämlich hier aber in das Industriegebiet noch. Oder Wohngebiet oder was auch immer. Wird aber, wie ich gesehen habe, nicht genutzt. Macht aber nicht, weil wir sehen, wir haben doch schon einiges an Verkehr können umleiten. Was doch nicht ganz so schlecht ist. Und es kommen so wenig Autos von den Wohngebieten, wo da das Ganze als Abkürzung für auf die Autobahn nehmen. Das ist auch sehr gut. Weil das möchte ich nämlich dann ein bisschen anders lösen, und zwar da unten dann. Also in meinem eigenen Spielstand habe ich irgendwo da etwa auf dieser Höhe einen riesigen Knotenpunkt gehabt, wo dann die Strassen von überall her gekommen sind und überall hinweggegangen sind. Und das ist eigentlich recht gut gegangen. So, ich habe praktisch keinen Verkehr mehr gehabt in der Stadt. Also oberflächlich wirklich alles nur noch im Untergrund, und das hat wirklich sehr, sehr gut funktioniert. Und jetzt habe ich das nämlich so gemacht, ich habe da gesagt, da gehen wir in den Untergrund. Und dafür möchte ich jetzt gerne wieder den hier haben. Und zwar muss ich jetzt das so machen, der muss jetzt 2 runter. So, dann geht die Straße unter der ganzen Karte durch. Ja, aber bitte etwa so. Nein, grad. Bitte grad, bitte, danke. So. Ich muss wahrscheinlich noch ein bisschen weiter runter. So. Okay. Das ist jetzt die Autobahn, die von daher reinkommt. Also von der Region da oben, für die Leute, die da unten hin wollen. Ihr seht, da haben wir so extrem viele Autos, die da hinten wollen. Also tue ich doch dafür sorgen, dass die gerade einen direkten Weg da hinten haben. Also gut, jetzt mache ich das folgendermaßen, und zwar tue ich auch da noch etwas, gehe ich da noch in den Untergrund. Und zwar habe ich das so gemacht, dass ich so und dann einfach da connecten. Weil dann können nämlich die Autos, die von der Autobahn herkommen, also die von außerhalb herkommen, könnten direkt den Tunnel benutzen. Und verstopfen mir auch die Straßen nicht mehr so extrem. Jetzt muss ich schnell raufgehen. Also, wir haben hier Autobahn, das passt sehr wohl, sehr gut. Da kann ich jetzt nämlich da sagen, ich komme von daher. Gehen wir da schon mal eins rauf. Etwa bis da hin. Dann nochmal eins rauf. Nein, das ist blöd, das ist blöd, das ist blöd. Das muss ich rückgängig machen. Ja, würdest du bitte die Straße wieder auswählen, damit ich da abreißen kann? Danke schön. So, und zwar muss die Straße früher abbiegen, wenn ich das so mache, wie ich das gerade so in mir vorgestellt habe. Also gehen wir da schon mal eins auf, haben wir gesagt. Dann gehen wir da nochmal eins auf. So, und dann gehen wir. Nein. Ich möchte eigentlich, dass die. Weißt du was? Ah, wieso immer ich? So, okay. Jetzt aber. Wir gehen da so rauf. Oh nein, ich habe vergessen, eins rauf zu tun. Das ist sehr wichtig, weil. Nein, das, mal doch, das geht, das geht, das geht. Ah. Ich muss mich zuerst daran gewöhnen mit dem Tunnelbau, ganz ehrlich. So, und jetzt gehen wir nochmal eins rauf, genau. Und dann kommen wir nämlich da in die Straße hinein. Jetzt würde man dann gerade sehen, dass relativ viele Autos die Abkürzung werden nehmen. Sobald sich das ein bisschen umgesprochen hat. Oder halt eben auch nicht. Mal da habe ich gerade einen gesehen, da wieder einen. Und da sehe ich bis jetzt noch nichts. Aber es ist nicht so schlimm, weil der Verkehr wird nicht weniger, sondern es wird eher mehr. Und wir sehen, von dieser Seite her kommen schon relativ viele Autos, die die Abkürzung hier nehmen. Und dann gerade vorne reinstechen. Das ist wunderbar, das ist tiptop so. Was ich jetzt noch mache, ist, ich mache da noch von muss ich schnell überlegen, wie ich das genau mache, weil da habe ich wenig Platz. Oh, herrje, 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 herrje. Also was mich ein verwundert, ist, dass wenig Auto, ja, mal zwar jetzt langsam, mal, es wird langsam relativ gut gebraucht. Okay, das ist schon mal gut. Das heisst, da sollte der Verkehr jetzt weniger werden. Und dann, die gehen alle da hinten, wie ich das gesehen habe. Mal schauen, da die nächsten, die kommen. Nein, die gehen weiter. Aber doch relativ viele, die da reingehen. Okay, also das heisst, ich werde da jetzt eine weitere Autobahnausfahrt machen. Und zwar denke ich, das hätte so eine Länge. Und ich jetzt einfach so abziehen. So, dann gehen wir da wieder 1 Uhr. Und dann gehen wir da rein. Zack. Jetzt haben wir da natürlich wieder ein Haus verloren, aber das ist mir ehrlich gesagt nicht so wichtig wie eine gute Verkehrsführung. Und jetzt würde ich mir gerade sehen, schon, dass das wahrscheinlich genutzt wird. Also ich hoffe, dass es genutzt wird. Das Problem ist halt eben auch immer, wenn man solche Sachen macht, es braucht ein Zeitchen, bis das Ganze berechnet wurde. Also wir haben gesehen, zwei, drei Autos gehen schon da durch. Jetzt kommen immer mehr. Und ich möchte das dann eigentlich so haben, dass irgendeine schon mal alle, die weiter runter wollen, also vor allem da ins Industriegebiet, dass die das nutzen. Und es dunkt mich, die Straße hat schon bedeutend weniger Verkehr. Der Verkehr spaltet sich da auch um einiges besser auf, weil da kommen nur die Autos raus, die weiter wollen. Wir werden natürlich später auch nach hinten noch mehr Ausfahrten machen. Also ich könnte jetzt zum Beispiel da noch sagen, da haben wir hier eh keine U-Bahn, da spielt es eigentlich immer so eine grosse Rolle. Dass ich dann sage, okay, wir gehen gerade hier direkt in die Straße rein, dann können wir den Verkehr ein bisschen bündeln. Das sieht hässlich aus. Obwohl, Eigentlich die Option angewählt ist. Manchmal ist es ein bisschen komisch. So. Gut, und jetzt könnten natürlich auch die Autos, die hier geradeaus wollen, die bis jetzt hier rausgefahren sind und geradeaus weitergefahren sind, können jetzt direkt hier hinten raus und dann hier in das Gebiet runtergehen. Dann, da ist jetzt bei meinem privaten Spiel habe ich da vergessen, die Straße zu verbinden. Haben die gar nicht richtig können raus, die armen Cheibe. Und wir sehen jetzt, die Autos, die jetzt von daher kommen, die wollen alle die Stadt verlassen wahrscheinlich. Und die gehen dann auf die Straße da. Die Straße ist extrem stark befahren. Und das kann ich verhindern, indem ich sage, da gehen wir in den Untergrund, dann wieder eins runter. Jetzt fängt es an, dass wir die gesamte Stadt im Grunde genommen untertunneln. Das geht relativ gut. Und zwar mache ich jetzt als erstes mal die Verbindung, die nach außen führt. Ich würde sagen, ich ziehe die mal durch die gesamte Stadt durch. Dass man von überall so ein bisschen, ja, wie soll man dem sagen, Connection Points hat. Die Gefahr, machst du mich verarschen? Okay, nochmal. So, jetzt. Und wenn wir jetzt gehen schauen, müssten eigentlich schon bald mal Autos da durchfahren. Und zwar nämlich alle die, die da raus wollen aus der Stadt. Genau, da kommen schon die ersten. Die fahren jetzt natürlich ein bisschen, naja, einen Umweg, in die Schleife halt, oder? Aber das ist nicht so schlimm. Weil sie dann nachher direkt da können rausfahren können. Da kommen jetzt direkt auf die Autobahn, da können sie sich selber auswählen, wenn wir jetzt da wieder zurück ins Industriegebiet oder wollte ich eher halt Richtung Stadt, also die Stadt verlassen. Genau. So, und was jetzt noch kommt, ist eine Straße, die ich von daher zu dem Kreisel überziehe. Und zwar für alle die Autos nämlich, die wollen ins Industriegebiet. Das ist auch sehr wichtig, weil wir haben natürlich auch LKWs, die je nachdem, wenn es dumm läuft, da einen riesen Umweg machen oder einfach da wieder runterfahren. Und den Verkehr möchte ich natürlich auch weg haben. Und ich denke, da reicht eine kleine Straße, weil die sich ja da müssen relativ schnell eingliedern. Und um das zu verhindern, mache ich das so, dass ich jetzt da sage, ich fahre, Moment, da kann ich jetzt mal die Straße nehmen. Wir sind da immer noch zwei unterhalb, das ist wunderbarstens. Da würde ich sagen, ach nein, komm, machen wir grad Nägel mit Köpfen. So. Dann geht's da. Oh, nein, da ist nur eins unten dran. Okay. In dem Fall. So. Jetzt bin ich gespannt, ob das auch wirklich genutzt wird. Aber es müsste eigentlich. Ah ja, genau. Da haben wir schon den ersten. Haben wir also den Verkehr auch schon weggeholt dort. Es wird mit der Zeit ein bisschen unübersichtlich, ich gebe es zu. Wäre irgendwie noch cool, wenn man könnte mit Farben arbeiten oder so, das wäre voll geil. Dass man könnte sagen, jede Ebene hat eine andere Farbe oder so, oder dass die einfach irgendwie, ja, anders markiert wären. Aber es funktioniert auch so, es funktioniert. Okay, jetzt kommt die nächste Sache, und zwar möchte ich gern die Straße da verbunden haben mit der da. Sieht nicht unbedingt hübsch aus, aber wird funktionieren. Weil da können nämlich die von da hinten, wo je nachdem aus dem Industriegebiet kommen, irgendetwas hergestellt haben, können die dann gerade direkt dann da auch wieder ins Industriegebiet rein und ihre Waren abliefern. Und es wird genutzt, wir sehen es. Jetzt müssen da bald noch ein paar LKWs kommen, habe ich vorher gesehen. Da. Nein, die verlassen alle die Stadt. Aber wir haben wenigstens da ein bisschen eine bessere Verbindung direkt ins Industriegebiet rein. Was ja nicht ganz schlecht ist. Jetzt ist noch etwas anderes, und zwar die Autos da. Es gibt Autos, die fahren den extremen Umweg, um in die Stadt hineinzukommen. Wir sehen es da, der ist jetzt gerade da raufgefahren, also relativ viel fahren sogar da rauf, genau. Und das möchte ich natürlich auch nicht, sondern ich möchte, dass die über die Straße gehen da. Und das mache ich, indem ich da, muss ich schnell schauen, wie, wo. Genau, also von dieser Straße da. Jetzt werde ich wahrscheinlich wieder ein paar Gebäude verschwindisieren, aber das ist mir wert, ganz ehrlich. Und zwar gehen wir noch eins runter. Von da in die Straße rein. So, mal schauen, ob das genutzt wird. Es müsste eigentlich. Ich warte. Weil von da, wenn wir jetzt die Straße jetzt da angeschlossen haben, haben wir natürlich nicht nur den Verkehr, der von oben kommt, sondern wir haben auch den Verkehr, der je nachdem von außen her reinkommt oder wo die Stadt eigentlich gar nicht verlassen will, sondern wieder dort hinterher gehen. Darum denke ich, müsste es eigentlich gebraucht werden. Und wenn nicht, ist es auch nicht unbedingt schlimm, weil wir weitere Ausfahrten werden machen, und zwar zum Beispiel da rein und da rein. Und wir sehen, dass die werden alle relativ fest gebraucht, vor allem auch die da hinten. Ich frage mich nach wie vor, sind das die, die da, von daher kommen? Das sind die, die von daher kommen. Woher kommen denn die? Die kommen von da unten her. Was ist da unten? Da unten haben wir eigentlich nur Industrie. Das ist die andere Industrie, die wir natürlich haben. Die würde ich jetzt auch gerne noch in einen Tunnel rein verpacken. Mache ich doch das einfach. So, ups. Ort ist bereits belegt, Ort ist bereits belegt. Jetzt ist es doch gerade gewesen, ich habe es doch gesehen, ich habe es doch gesehen. Oh. Oh, ich habe gemeint, das sei noch eine Brücke. Okay, dann muss ich das ein bisschen anders machen. Und zwar in dem Fall ab da. Sieht dann halt nicht mehr ganz so schön aus, aber hey, Hauptsache unser Strassennetz funktioniert. Gehe ich wieder eins runter. Und das geht dann da in die Straße hinein. Und ich denke, das müsste jetzt eigentlich gebraucht werden. Ja, genau, das wird auch gebraucht. Und zwar nämlich von dem Verkehr, der aus der unteren Industrie kommt. Haben wir da auch wieder ein bisschen können Verkehr wegnehmen. Mache ich dann nämlich dasselbe nochmal. Und zwar gehen wir da im Boden rein. Nein, das könnte man eigentlich so machen. Ich hoffe, dass ja, es funktioniert. Jetzt da unten durch, wieder eins runter. Ich kann nämlich auch die, die dann da ihre Sachen, weil wir ja hier eine Einbahnstraße haben, dass die nicht alle da durch müssen fahren, können jetzt sie einfach gerade runter und dann hier in den Tunnel rein. Und das wird auch gebraucht. Super. Ja, das läuft, das läuft. Das gefällt mir. Und da haben wir da nämlich so eine kleine, ja, eine Art wie eine Verteilerstation. Wunderbar. So, was jetzt noch fehlt, ist eine Verbindung zwischen diesen zwei Straßen da. Im Grunde genommen. Weil die habe ich die schon gemacht? Nein, die glaube ich noch nicht gemacht. Jetzt muss ich schauen, das ist die, die so kommt. Dann geht die da durch und da raus, genau. Und verbunden haben wir sie noch nicht. Jetzt muss ich die zwei verbinden, das mache ich doch gerade schnell. Und zwar, also zack. Ich denke, die wird nicht allzu fest gebraucht, die Straße. Also kann man es nicht vorstellen. Aber wenn, dann haben wir es wenigstens. Weil die Straße da, man sieht es eben schlecht, die da ist eine Stufe weiter unten. So haben wir den gesamten Verkehr im Grunde genommen im Untergrund umgeleitet. Und wenn wir jetzt raufgehen und schauen, sehen wir schon viel, viel weniger Verkehr, wo in die Stadt reinkommt. Er verteilt sich jetzt relativ gut, durch das, dass wir mehrere Ausfahrten und Einfahrten haben. Und er geht nicht mehr durch die gesamte Stadt durch, sondern es gibt klar noch ab und zu ein bisschen Gebiete, wo halt stark befahren sind. Das kann man nicht ändern. Aber durch diese Massnahmen hat man doch schon relativ viel Verkehr können umleiten. Jetzt sehe ich gerade, von daher kommen natürlich auch relativ viele Autos, wo anscheinend in die Stadt rein wollen. Jetzt müssen wir mal schnell schauen, was die machen. Ich verfolge jetzt mal die zwei LKWs. Die gehen in die Stadt rein, wie mir scheint. Gehen sie hier durch den Kreisel durch und gehen wieder runter. Der geht nach rechts, gerade. Das ist einer, der die Stadt wahrscheinlich verlassen will. Da kommt er. Ja, und zack auf die Autobahn. Also, heisst, ich brauche von dieser Straße hier noch eine Verbindung. Das mache ich doch gerade da so. Gehen wir da auch in den Untergrund. Dann natürlich noch eins runter. Also, dass ich es nicht vergesse, mache ich es immer relativ früh. Das Zeug verbinden und absetzen. So. Und dann könnt ihr nämlich durch den Untergrund die Stadt verlassen oder woher auch immer. Und das wird auch genutzt. Wunderbar. Dann kommt ihr nämlich auch in die Autobahn, die im Grunde genommen alles verbindet. Dann könnt ihr da durch, die könnt da durch. Was auch immer die wollen machen. Und zack, haben wir schon wieder einen kleinen Teil an Verkehr von der Straße wegbekommen. So. Und wir sehen schon wieder viel, viel weniger Verkehr auf dieser Straße da. Wie schon gesagt, der gesamte Verkehr, den kann man leider nicht eliminieren, das geht einfach nicht, aber man kann ihn ein kleines bisschen umleiten. Das ist doch schon sehr viel wert. Jetzt sehe ich, von daher kommen ja relativ viele Autos, die relativ weit runterfahren. Das heisst, man könnte noch eine Straße machen, die nach unten führt, weil das haben wir nämlich noch nicht. Und zwar müsste die ja dann von daher kommen. Ich denke, es wäre vielleicht nicht schlecht, wenn ich die etwa da würde ansetzen. Also ich sage, okay, hey, schau da. Da gehen wir jetzt noch eins runter. Jetzt Müssen wir einfach mal schauen, wo dass wir die wollen connecten. Ich denke, wo wollen wir, dass die rauskommt? Das ist auch noch eine Frage. Ich denke, wenn wir in diese Straße könnten reinkommen, wäre es vielleicht nicht mal so ganz schlecht. Ich schaue jetzt nochmal den Verkehr an. Es gibt natürlich viele Autos, die nach links gehen, aber auch relativ viele, die nach rechts gehen und natürlich auch viele, die nach links gehen. Und die gehen all die Straße hier drauf. Okay, heisst also für mich, im Grunde genommen hier dann rauskommen. Das ist kein Problem, da müssen wir jetzt aber ein bisschen tricksen. Oder wir gehen einfach so schräg. Nein, das ist auch blöd, weil damit die, nein, da ist ein Einbahn dort. Ich ziehe jetzt die einfach mal runter. Und zwar am besten so über, dass die dann da wieder rauskommt. So. Gut, und jetzt kann man nämlich sagen, du kommst von daher da drin. Aber ich möchte das nicht gerne so haben, sondern muss ich schnell schauen, auf welcher Höhe ist denn die Straße dort? Oh, die ist schon ganz unten. Okay, gehen wir eins höher. So. Dann nochmal eins höher. Und dann da. Zack. Da können nämlich die, die das brauchen, der Verkehr, der das braucht, kann dann auch da gerade rein direkt. Mal schauen, ob das gebraucht wird. Es gibt jetzt relativ viele LKWs, die da runtergehen, gehen wahrscheinlich entladen. Nehme ich jetzt mal stark an. Ich hoffe nicht, dass die das als Abkürzung nehmen. Doch, sie nehmen es als Abkürzung. Ihr Hunde, ihr. Ja, nun, aber ist nicht allzu schlimm. Wie wir sehen, der Verkehr beeinträchtigt das nicht unbedingt. Gut. Der Verkehr hier, das enttäuscht mich jetzt ein bisschen, dass da keine Autos durchkommen, die da rein wollen. Mal, jetzt kommt eins. Wie schon gesagt, es braucht natürlich immer Berechnungszeit. Es geht nicht ganz so schnell, amix. Ja, es geht langsam kommen jetzt da, die auch da unten reingehen. Das ist schon okay so. Ja, die Straße ist jetzt natürlich noch nicht sehr stark befahren, weil die auch noch nicht so an vielen Orten angeschlossen ist. Man könnte jetzt zum Beispiel sagen, um den Verkehr hier noch zu entlasten, wir sehen ja, die fahren relativ weit runter. Ich würde sagen, machen wir vielleicht da noch einen Ausgangspunkt oder so. Da ist der fantasiefreie Lauf Dings. Da kann man den fantasiefreien Lauf lassen, ich wollte sagen eigentlich. Okay, schau, jetzt machen wir das so. In die Straße hinein. Bis da hin. Jetzt muss ich schauen, dass ich da rechtzeitig raufkomme. Nein, was ist das? Ein Park? Ach scheiße, genau dort, wo der Park ist, wollte ich jetzt natürlich bauen. Und jetzt. So. Das ist immer ein bisschen das Rote. Dann hat man die Straße und dann hat man etwas anderes. So. Also da haben wir einen Park, da können wir nicht rauf, aber da könnten wir rauf. Nein, da können wir auch nicht rauf wegen der U-Bahn, das ist auch blöd. Warte mal, ich könnte da rauf. Ah, ich kann da rauf. Nein, ich kann da rauf. Scheiße. Und da geht's schlecht wegen der U-Bahn. Jetzt machen wir auch folgendermaßen, wir reißen jetzt hier den Teil von der U-Bahn ab. Und zwar ab da. So. Dann können wir nämlich die Straße dort noch durchführen. Und Zwar, wo ich sie wollte hin tun? Genau da habe ich sie wollte hin tun, genau. Oh, wieso geht das nicht? Das ist doch blöd. Ja, manchmal muss man halt noch Häuser abreißen, das ist ein bisschen blöd, aber es ist halt, wie es ist. Ach so, jetzt verstehe ich. Jetzt müsste es aber gehen. Ja. So. Ja, dann muss ich die Straße wechseln. So. Und dann können wir schauen, ob das Ganze funktioniert. Ja, es wird genutzt, das ist gut. Es ist eigentlich gut, wenn man so schnell sieht, dass etwas genutzt wird, dann wird es auch im Nachhinein relativ oft genutzt. Wir sehen jetzt auch da, das wird auch schon ein bisschen genutzt. Und auch da unten die Autos so ganz runterfahren, zum entweder auf die Autobahn zu wechseln oder halt auch gehen abladen, das wird alles gebraucht. Wir haben jetzt schon wirklich sehr viel Verkehr können. Ups. Voll der Fail. Ja nun, wir haben schon relativ viel Verkehr können von der Straße wegnehmen. Das ist schon mal sehr gut. Das ist übrigens gerade mein Timer gewesen, falls ihr euch fragt. So, und jetzt gehen wir mal schauen, wie sieht es aus mit dem Verkehr? Much better. Oder? Da Eingangsverkehr haben wir halt noch, wo da direkt in die Industrie geht. Finde ich jetzt aber nicht unbedingt schlimm. Wenn man das möchte ändern, müsste ich da die Autobahn, die da reingeht, irgendwie da rausziehen, um auch das Gebiet zu entlasten da. Aber ich finde es nicht unbedingt schlimm, weil wir haben da Kreisverkehr. Und das ist absolut in Ordnung. Was ich könnte machen, sehe ich gerade. Ich könnte den Verkehr noch ein bisschen weiter runternehmen. Mache ich doch das gerade. Gehen wir da wieder in den Untergrund. Und zwar... Was? Ja, das ist ja voll dämlich. Nein, das bringt ja gar nichts. Nein, das ist absolut in Ordnung, das ist schon gut so. Was man könnte machen, um die Kreuzungen hier zu entlasten, dass wir da noch in den Untergrund gehen. Weil die fahren jetzt alle nachher noch hier runter, um da in die Autobahn reinfahren. Oder halt noch weiter runter für die Industrie. Das ist absolut in Ordnung so. Ich meine, das ist Industriegebiet und das ist absolut in Ordnung. Obwohl das sieht schon nicht ganz so loblich aus. Ich könnte jetzt das Ganze noch da überziehen und da einen noch verbinden. Soll ich das machen, ja oder nein? Ich bin mir da nicht so ganz sicher, weil ich denke, es bringt nicht viel. Weil das ist Industriegebiet, da gibt's immer wieder Autos, die anhalten. Machen wir einen Testlauf, würde ich mal meinen. Jetzt muss ich schnell überlegen, etwa bis... Ja, machen wir es so. Gehen wir halt noch eins runter. Gehen wir da dann hoch. Wieso ist dort bereits bleibt? Ich will nicht. Aha. Ja. Da geht's. Bam. So. Schauen wir mal, ob das etwas gebracht hat. Es wird jedenfalls schon mal gebraucht, das ist schon mal sehr gut. Die, die jetzt momentan noch von daher kommen und abbiegen, das sind halt die, die noch nicht neu berechnet worden sind. Aber sobald... Ja, eben, es kommen immer mehr, es kommen immer mehr jetzt. Und zuletzt haben wir wirklich nur noch den Verkehr, der da durchgeht, der zu diesen Gebäuden da will, oder zu denen da irgendwo, wo es noch gar keine hat. Und jetzt zum Beispiel der hat da etwas abgeholt. Aber doch auch relativ viel gehen dann gerade die direkte Weg mit der Abkürzung da hinten. Das ist absolut in Ordnung so. Okay, wenn das so gut läuft, dann würde ich sagen, machen wir doch da auch noch gerade eine Einfahrt. Die können wir gerade direkt verbinden. Zack. Und dann haben wir nämlich auch den Verkehr, der nach oben geht, ein bisschen dezimiert. Und dann sieht das nämlich gar nicht so schlecht aus. So, ja, wie schon gesagt, es wird ein bisschen unübersichtlich. Es sieht schon bald aus wie ein Kunstwerk, aber es hilft absolut. Jo, ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge. Ich habe mal wieder masslos überzogen, aber jetzt hat es wenigstens alles so einigermaßen funktioniert und da bin ich sehr froh drum, weil eben, wie schon gesagt, bei der letzten Aufnahme, es hat so Lags gehabt, ich habe keine Ahnung, was los war, vielleicht hat irgendwie Windows oder etwas im Hintergrund runtergeladen oder so, ich habe keine Ahnung, was dort war. Es tut mir leid, dass ich die zwei Folgen nicht habe können aufladen, es sind zwei Folgen gewesen. Aber ihr habt selber gesehen oder ihr seht selber, viel ist ja nicht passiert in meiner Stadt. Da mit den Parks hättet ihr eigentlich noch gesehen. Gestern wahrscheinlich, bei der gestrigen Folge. Und ja. Das ist eigentlich schon alles. Da habe ich einfach noch ein bisschen erweitert, aber viel habe ich nicht gemacht. Ich habe es einfach angemalt. Ich habe noch da einen Park gemacht und da habe ich noch einen Park. Aber das müsste eigentlich alles in der letzten Folge schon zu sehen sein. Ja, das ist es eigentlich. Also ich wünsche euch noch eine wunderschöne Zeit. Wir sehen uns im nächsten Video. Hoffentlich wäre schön, wäre lustig. Bis dahin, ciao zusammen.